Musik Der zweite Neujahrstag eignet sich hervorragend, um einen schönen Spaziergang zu machen. Die Sonne strahlt bei Höchsttemperaturen von bis zu 7 Grad. Musik Der Donnerstag zeigt sich sonnig und trocken. In den frühen Morgenstunden befinden sich die Temperaturen noch im Minusbereich, steigen dann aber im Tagesverlauf auf Höchstwerte von 7 Grad. In der Nacht bleiben die Temperaturen im Plusbereich bei Werten um die 2 Grad. Ab Freitag gesellen sich zur Sonne am Himmel auch einige Wolken dazu. Die Niederschlagswahrscheinlichkeit bleibt aber bei unter 20 Prozent. Die Temperaturen liegen zwischen 1 und 9 Grad. Auch am Samstag sieht es ähnlich auf der Wetterkarte aus. Sonne und Wolken wechseln sich bei Temperaturen von 2 bis 7 Grad ab. Am Sonntag bleibt es bewölkt und die Temperaturen sinken wieder etwas. Die Höchstwerte liegen bei plus 5 Grad. Musik